Guten Tag, meine Damen und Herren, und herzlich willkommen in der Strafkolonie von Franz Kafka. Klingt zynisch und ist auch genauso gemeint. Es geht in dieser 1914 entstandenen Erzählung um blutige Peinlichkeiten. Und peinlich, das wissen Sie sicher, heißt schmerzhaft. Unter anderem deshalb veröffentlichte Kafka die Erzählung auch erst 5 Jahre nach ihrer Entstehung. Mit dabei sind ausschließlich der Reisende, ein europäischer Gelehrter, der zu Besuch in dieser Inselstrafkolonie ist, in die ein europäischer Staat seinen Ausschuss abschiebt. Dann gibt es den Offizier, der ein Schrauber ist und ein bisschen sehr am ehrenden Angedenken seines früheren Vorgesetzten hängt, der diesen genialen Apparat erfunden hat, den man hier im Hintergrund sieht. Dann gibt es einen Delinquenten, also Verurteilten, der den Apparat zu spüren bekommen soll, und einen Wachsoldaten, der für dessen Sicherheit zuständig ist. Als Kafka seine Erzählung 1916 mal öffentlich vorlas, sollen die anwesenden Damen reihenweise in Ohnmacht gefallen sein, was einerseits verständlich, andererseits aber auch skurril ist, wenn man sich vor Augen hält, was damals auf den europäischen Schlachtfeldern so an Schlachterhandwerk vor sich ging. Aber gut, ihr seid gewarnt, los geht's. Es ist ein eigentümlicher Apparat und er steigt da so auf den Apparat drauf und schraubt da so dran rum und der so, dauert's noch lange? Denn der ölt da stundenlang dran rum. Also ich weiß eigentlich gar nicht, warum ich hier bei dieser Exekution dabei sein soll, aber der Koloniekommandant hat mich halt eingeladen. So, ich bin soweit. Setzen Sie sich, machen Sie sich's bequem, ich erkläre Ihnen alles. Und er gibt ihm einen Stuhl und der setzt sich natürlich hin und hört sich an, was er zu sagen hat. Diesen Apparat hat unser früherer Kommandant erfunden, ein ganz großer Mann. Unten das Bett. In der Mitte die Egge, oben der Zeichner. Was ist denn eine Egge? Naja, also hier auf dem Bett ist Watte, da wird der Delinquent festgeschnallt und muss in einen Filzstumpf beißen. Dann vibriert das Bett so und die Egge führt das Urteil aus. Aha, und wie führt die das Urteil aus? Naja, das Urteil wird dem Täter auf den Körper geschrieben. In diesem Fall ehre deinen Vorgesetzten. Und weiß der das schon? Denn der lächelt immer so freundlich, interessiert, versteht aber kein Wort und so, nö, das merkt er ja dann. Ja, und bei der Verhandlung hat er sich nicht verteidigt. Ach, Verhandlungen, das ist ja voll oldschool, das machen wir schon lange nicht mehr. Bei uns steht die Schuld von vornherein fest. Ich bin nämlich zuständiger Richter und führe dann mithilfe dieses tollen Apparats das Urteil auch gleich aus. Der hier hatte Dienst bei seinem Hauptmann, nämlich nachts vor der Tür bei jeder vollen Stunde zu salutieren. Und da ist er eingeschlafen, also bang, schuldig, Vollstreckung. Und er so, aha. Also kommen Sie, ich erkläre Ihnen weiter. Die Nadeln, wie man hier sehr schön sieht, sind aus Glas und schreiben in die Haut und spülen gleichzeitig das Blut weg in einem Aufwasch. Okay. Ja, und es wird eine ganz tolle Schrift eingraviert. Das dauert 12 Stunden. Gucken Sie mal hier, sind die Vorlagen, die sind alle original von meinem alten Chef. Der war ein wahrer Künstler, muss man sagen. Und der hat da so Blätter, die in die Maschine eingelegt werden und auf denen nur ganz verworrene und feine Linien zu sehen sind. Und der so, also ich kann da überhaupt nichts erkennen. Ja, naja, aber dafür bringt es den Verurteilten langsam um. Das ist super durchchoreografiert. Nach 2 Stunden nehmen wir den Knebel raus, dann ist er zu schwach, um zu schreien, dann kriegt er ein bisschen Reisbrei, damit er länger durchhält. Nach 6 Stunden fängt er an zu kapieren, was da geschrieben wird. Es dauert aber bis zum Ende, dass er es wirklich kapiert. Dann wird er aufgespießt, tschack, abgeworfen, donk und eingescharrt, Ende. Und kaum hat er zu Ende erklärt, wird dem Verurteilten auch schon die Klamotte ausgezogen und der so, huch, und dann wird er angeschnallt auf die Maschine und der Offizier so, ach nee, jetzt ist schon wieder ein Riemen gerissen zum Festschnallen. Der neue Kommandant, der hat echt keinen Sinn für die wichtige Arbeit, die wir hier machen. Nie kriege ich Ersatzteile. Aha, vielleicht will dieser neue Kommandant, dass ich mir dieses barbarische und ungerechte Verfahren anschaue, damit ich ein Statement abgebe hinterher. Boah, nee, jetzt hat er auch noch gekotzt und meine schöne Maschine ist dreckig. Hören Sie mal, früher, ja, war die Maschine voll die Attraktion. Wir hatten ein riesen Publikum bei den Exekutionen. Jetzt will der Neue das vielleicht ganz abschaffen. Bitte legen Sie ein gutes Wort für mich ein, für uns. Nee, das interessiert den Kommandanten ja sicher gar nicht, was ich davon halte. Doch, Sie sind Europäer, Sie haben studiert. Bei der morgigen Sitzung müssen Sie nur sagen, was für eine Schande das ist, dass hier alles verkommt. Ich habe mir das genau überlegt. Passen Sie auf, ich habe einen Plan. Und der hört sich das an und sagt dann, also nee. Und die, was? Ja, ich verstehe Sie, aber nein. Ich bin ein Gegner dieses Verfahrens. Und der lächelt so traurig und sagt, aha. Dann sagt er zum Gefangenen in dessen Sprache, du bist frei. Und der ist noch ganz verwundert und steht wieder auf. Und der Offizier schraubt wieder an der Maschine rum und legt eine neue Vorlage ein. Die zeigt er vorher noch dem Reisenden und sagt, hier, schauen Sie mal, das habe ich jetzt eingelegt. Ich habe doch schon gesagt, ich kann das nicht. Das kann doch kein Mensch lesen. Ja, meine Güte, da steht, sei gerecht. Und während der Freigelassene und der Wachsoldat noch lustig rummachen, zieht der Offizier sich jetzt aus und legt sich selber in die Maschine rein. Er kann sich gar nicht richtig festschnallen, hatte offensichtlich nicht damit gerechnet.
ausgerechnet, aber die sind ganz hilfreich und schnallen ihn fest. Kaum ist er festgemacht, springt die Maschine an und rödelt so rum, fängt auch schon an zu zeichnen und er so, und plötzlich springen Zahnräder raus und die Maschine geht in den Tilt und tschack, tschack, spießt die Egge ihn auf, und er ist tot. Und der Offizier hängt aufgespießt über der Grube. Auf diesen Schreck nehmen der Wachsoldat und der Freigelassene den Reisenden erstmal mit in die Stadt und zwar in ein Teehaus. Und der Soldat erklärt, also gucken Sie mal, hier ist das Grab von dem alten Kommandanten. Der alte Verbrecher, der sollte ja überhaupt nicht begraben werden. Eigentlich ist es auch heute illegal, Fan von dem zu sein. Ne? Aber es gibt diese Prophezeiung, dass er irgendwann auferstehen wird, um die Kolonie zurückzuerobern. Und der Reisende schaut sich um und schaudert sich so ein bisschen über diese barbarische Kolonie und dann sieht er zu, dass er die beiden Typen los wird. Am Ende würden die ihm auch noch aufs Schiff nachrennen. Bei diesen Eingeborenen weiß man ja nie. Und dann macht er sich ganz schnell vom Acker. Puh. Also es ist kein Wunder, dass diese Erzählung oft als prophetische Vision der Nazi-Vernichtungslager interpretiert wurde, mit ihrem industriellen Mord und bürokratischen Apparat. Aber dass dabei ausgerechnet eine Schreibmaschine als Mordinstrument fungiert, ist offensichtlich dem ganz persönlichen Qualverhältnis zuzuschreiben, das Kafka zum Schreiben hatte. Das ist heftig, aber es gelingt ihm ein sehr klarer Einblick in das Denken dieses Offiziers, der mehr ist als nur ein Rädchen im Getriebe. Er wird der kranke Fan dieses Mordapparats. Und wir schließen daraus, das Mittel, auch wenn es noch so elegant ist, heiligt niemals den Zweck. Und das, liebe Gemeinde, war in der Strafkolonie von Franz Kafka. Vielen Dank.